Mich würde es interessieren, ein Band über den Schlund ausschiessen mit einer Hagelrakete. Also in der Fantasie stelle ich mir das so vor, dass das Band sich dann durch die heiße Luft wölbt und anfängt flattern wild und dann verreist. Das muss gar nicht gelingen, immer. Die Natur manifestiert sich auch, wenn es misslingt. Das ist ein Versuch, buchstäblich. Mich interessiert das Brennende wirklich. Ich habe mich jetzt sehr lange auf das vorbereitet und ich will das machen. Ob das nun gewaltig ist oder lächerlich, das ist mir eigentlich gleich. Es ist also ein hoffnungsloses Bemühen gegen so einen Koloss. Mit dem Koloss kannst du nur spielen und hoffen, er verträgt dich, er wäre nicht zornig, oder? Also, nichts anderes kann man nicht, oder? Und ich denke nun jetzt einfach, dass er mich vielleicht verträgt, dass ich darf das machen, ohne dass er verrückt wird. Ja, ich hoffe es. Io amo il vulcano perché ci sono nato qua e mi sono cresciuto qua e sono abitato sempre a Stromboli. Non sono stato mai a nessuna parte, neanche per divertimento sono andato da fuori. Quindi è altro che amo il vulcano. Poi io faccio il pescatore e ci vivo qua. Das wird mich noch lange beschäftigen. Und jetzt habe ich einfach genug. Ich mag jetzt den Vulkan nochmal anschauen. Ich ist mir so gewohnt, als ich hier ans Meer gekommen bin, ans Wasser, ans Horizontale. Und es gibt auch optische Täuschungen. Irgendwie am Anfang habe ich, wenn ich an der Stromboli, und da ist so ein Klotz, oder? Und ich hergeschaut habe, habe ich gemeint, es kommt wieder eine Eruption. Im Kopf. Überall habe ich Sachen gesehen, explodieren, Lavafontänen. Wie ein Dampfkessel, der jeden Moment kann in die Luft gehen kann. Weißt du, kurz vor der Explosion. Quando c'è stata l'esplosione, era a casa. E giocava, un bambino giocava. Quindi. Tutto un colpo, è scoppiato lo Stromboli e siamo scappati in mare con la barca e siamo andati allo Strombolicchi. Allo Strombolicchi abbiamo aspettato che cessasse il fuoco a terra e quando è cessato tutto siamo venuti a terra e siamo andati a casa.